So, ich habe mir überlegt, heute mal wieder einen Käse zu machen. Und zwar wird es heute ein Schnittkäse mit Kräutern. Und ja, der muss auch ein bisschen länger reifen danach. Deswegen, ich fange heute mal an und irgendwann wird er dann mal fertig sein. Über die Ergebnisse werde ich dann natürlich auch berichten. Jetzt geht es aber erstmal los und ja, Milch in den Topf und ein bisschen Sahne dazu. Jetzt hauen wir hier erstmal die Milch rein. Ich mache das heute wieder mit 5 Litern. Ist ja immer noch eine Probe. Später in den türkischen Bergen. Da werde ich mal gucken, dass ich eine etwas größere Menge machen kann. So, das ist die letzte. Ich glaube, ich brauche mal einen größeren Topf. Aber das kocht ja nicht. Insofern ist das alles gut. So, und jetzt habe ich hier noch ein bisschen Sahne. Kommt noch die Hälfte davon rein. Das ist für den Geschmack bzw. macht das Ganze ein bisschen flüssiger. So, das Ganze wird jetzt auf 32 Grad erhitzt und dann geht es weiter. So, die Milch ist jetzt auf knapp 32 Grad erhitzt. Jetzt kommt Calciumchlorid dazu. Da habe ich 40 Tropfen genommen. Das rühre ich jetzt mal hier ein. So, dann nehmen wir das mal runter, sonst wird das zu warm. Und jetzt kommt noch einen halben Teelöffel der Kultur dazu. Ich habe da jetzt ME-Kultur bekommen. Ein Teelöffel hier. So. Das reicht. Gut verrühren. Das Ganze wird jetzt hier im Topf für 45 bis 60 Minuten ruhen. Und dann geht es weiter. Dann wird das Ganze eingelabt. So, nach einer Stunde etwa hat das Ganze jetzt geruht. Jetzt wird hier das Lab dazugegeben. So, gut verrührt. Die Temperatur beträgt noch 32 Grad. Das ist optimal. So, einmal gut durchgerührt. Und dann wird das Ganze ganz vorsichtig stillgelegt. Hier bleibt das jetzt eine weitere Zeit stehen und wird dann dick und dann geht es weiter. So, jetzt hat das knappe 30 Minuten nochmal hat's gestanden. Jetzt wird ein Säulenschnitt durchgeführt und die Säulen sollen so etwa einen halben Zentimeter breit sein. Also versuchen wir das mal. Gucken wir mal hier. Ja, das sieht gut aus.
So, und bevor ich das jetzt in Würfel schneide, bleibt erst noch mal 10 Minuten stehen und dann geht's weiter. So, jetzt geht's weiter. Die Säulen sind geschnitten. Jetzt versuche ich mal hier einen Schnitt hinzukriegen. Die einzelnen, gucken wir mal hier, Würfelchen. So. Würfel geschnitten. Jetzt werden wir ein bisschen vorsichtig mal umrühren. So, das Ganze mache ich jetzt alle 10 Minuten mal und dann sehen wir weiter. So, man sieht jetzt hier schon die Molke ganz gut. Und dann geht es gleich weiter. So, ich wasche jetzt sozusagen das Ganze mal, indem ich die Molke hier abnehme, und zwar so etwa 20% bis 30%. So, das Ganze wird jetzt wieder mit Wasser aufgefüllt. Bleibt einen Augenblick stehen und dann wird es abgefüllt. Das Ganze wird jetzt nochmal erhitzt auf 37 Grad. Dann kommen noch ein paar Kräuter dazu und dann wird es entsprechend abgefüllt. Beziehungsweise die Kräuter können auch jetzt schon dazu. Ich habe hier mal was vorbereitet. So, die Kräuter kommen da rein. Das Ganze noch mal ein bisschen durchmischen. Vielleicht war es ein bisschen viel, aber macht ja nichts. Schauen wir einfach mal, wie es wird. So, nachdem die Kräuter jetzt da drin sind und das Ganze nochmal auf 37 Grad erwärmt wurde, wird es jetzt abgefüllt hier in meinen Behälter. Ich achte darauf, dass hier möglichst viele Kräuter dann auch mitkommen.
Das sieht gut aus. Das muss da noch rein. Das wird echt eng. So, das Ganze wird jetzt ein bisschen gepresst und dann öfter mal gewendet. Ja, im Grunde kann man schon fast zugucken, wie der jetzt kleiner wird und entsprechend gepresst wird. Pressgewicht 1,5 Kilo. An der Seite läuft das Wasser gut raus. Ja, das Ganze wird jetzt ein paar Stunden gepresst und dann immer mal wieder gewendet in einer Dreiviertelstunde das erste Mal. Mal gucken, wie es dann ausgeht. Schauen wir mal. So, jetzt war der hier lange gepresst. Jetzt gucken wir mal. Tun wir noch einmal wenden. So sieht er aus. Ja, sieht ganz gut aus. Sehr viele. Ja, müssen wir aufpassen, dass er nicht kaputt geht. Sehr viele Kräuter. So, jetzt wird er nochmal gepresst, ein bisschen. Geht's weiter, Presserei. Nochmal eine Stunde etwa und dann schauen wir. Dann wird er nochmal gewendet, nochmal über Nacht gepresst und fertig. Eingepackt. Und gut. Ich habe jetzt ein bisschen Molke, also 500 Milliliter Molke, 750, 1,5 Liter Wasser, 500 Gramm Molke, 500 Milliliter Molke, zusammen erhitzt auf 75 Grad. Jetzt ist das Ganze abgekühlt. Ich bereite das Salzbad vor. Ich gebe mal eben das Salz hier rein. Und jetzt noch ein bisschen Milchsäure. Die gebe ich hier auch noch rein. So, verrühre das Ganze gut. Und da wird der Käse dann entsprechend ein paar Stunden gebadet und erhält dann so ein bisschen Festigkeit. Wird das Wasser rausgezogen und der Käse haltbar gemacht. Gegen Schimmel und so weiter und so fort. Das hat beim letzten Mal auch ganz gut geklappt, so wie ich das gesehen habe. Wobei der andere Käse, ein kleines Update dazu, der ist halt noch nicht ganz fertig. Der reift noch im Kühlschrank. Und ja, dann gucken wir mal, was daraus dann wird. Wenn ich noch die Tage Zeit habe, werde ich noch mal ein bisschen Frischkäse machen, das noch mal probieren.
Aber ich denke mal, dass ich für die türkischen Berge gerüstet bin und einen Bergkäse herstellen kann, beziehungsweise dann auch einen Schnittkäse. Soweit ich weiß, sind die Kühe schon mal vorgewarnt, dass wir kommen. Und sie fressen eifrig leckeres Gras und werden eine super Milch geben. So, ich habe jetzt hier meinen gepressten Käse, den hole ich mal hier raus. Und ja, das sieht schon mal nicht schlecht aus. Und der kommt jetzt hier ins Salzbad rein. Dort wird er jetzt ein paar Mal gedreht. Aber auf jeden Fall bleibt er jetzt mal so 2 Stunden da drin. In einer Stunde drehe ich ihn dann nochmal. Und dann später wird er eingepackt in Wachscoating. So, jetzt hat der Käse mit mehrmaligen Wenden knappe 2 Stunden hier im Salzbad geruht. Jetzt lege ich den hier mal drauf und werde ihn ein bisschen trocken legen. Und dann, wenn er nachher trocken ist, so ein bisschen, dann wird er eingepackt in Wachsmantel. So, jetzt ist das Ding soweit fertig. Und jetzt wird er eingepackt und verschwindet damit für so 8 Wochen mindestens im Mantel und reift dann dort vor sich hin. Ich habe hier dieses Käsecoating und das kommt da jetzt drüber. Ja, das werde ich noch mal drüber machen, sicherheitshalber. Und natürlich muss auch noch die andere Seite gemacht werden. Der Käse ist jetzt fast komplett gecoatet. Die andere Seite fehlt noch, aber das andere muss jetzt hier erstmal noch trocknen. Und dann geht er in der Tat in den Kühlschrank für 8 Wochen, bis wir wahrscheinlich aus dem Urlaub zurück sind. Bis wir in Urlaub fahren, sind es noch 2 Wochen, 3 Wochen. Und dann, und dann nochmal die Urlaubszeit, 1 Monat. Ja, und dann, wenn wir wieder zurückkommen, kommt er raus und dann werden wir ihn testen. Das war es jetzt dieses Mal für die Käseproduktion. Ich habe jetzt, hoffe ich mal, genug geprobt. Geschmacklich keine Ahnung, wie das Ganze wird. Das werden wir sehen, wenn wir ihn aufmachen. Da habe ich aber jetzt irgendwie keine Zeit mehr zu. Wir fahren in knapp 3 Wochen in Urlaub. Da kommt das ganze Equipment mit und in der Türkei werden wir in den Bergen natürlich hier einen Käse machen. 1, 2 Käse, je nachdem wie viel Milch uns dort zur Verfügung gestellt wird. Schauen wir mal, auf jeden Fall wird es eine größere Nummer werden. Ich werde einen größeren Käse machen und dann werden wir sehen, was denn dabei rauskommt. Da bin ich dann natürlich auch schon mal drauf gespannt, wie es denn schmeckt, wenn wir dann wieder zurück sind. Der kommt ja mit nach Deutschland und dann werden wir den irgendwann mal verkosten.
Soweit für jetzt. Ja, ich wünsche euch einen schönen Tag, Abend, wie auch immer, wann ihr es guckt. Und bis zum nächsten Mal. Bleibt weiterhin gespannt.